Ich bin zurück von der Veloreise und somit habe ich endlich wieder eine Schwester, die ich nerven kann. Hey yo, Lebu! Schwester. Wo ist meine Schwester hergekommen? Mom? Ja, Wo ist eigentlich der Lebu? In Zürich. Oh mein Gott, meine Schwester ist einfach ausgezogen, während ich auf der Veloreise war. Ich glaube es nicht. Und erst noch von hier, von Büren an der Aare, auf Zürich. So etwas kann ich auf keinen Fall auf mir hocken. Let's go auf Zürich. So, wir sind auf dem Weg nach Zürich, um meine Schwester zu überraschen. Gleich ist es soweit. Meine Schwester weiss absolut noch nichts davon. Ja, ich bin jetzt hier bei meiner Schwester im Gebäude. Wir gehen jetzt mal klopfen und schauen, wie sie reagiert. Hey! Lebu! Das verschollene Kind ist zurück. Was machst du hier? Wow! Freunde! Ich habe wieder in Zürich versucht. Wow, what the fuck? Hey, wieso hast du gewusst, dass ich daheim bin? Connections sind Ja, ja rein. Oh mein Gott, das ist gar nicht so dirty hier. Ja, als ob du jetzt da bist. Das ist eine gute Fahrt, gell? Ja, ist nicht schlecht. Einer ist ein bisschen Stau. Nice. Wir gehen jetzt in die City! Wir gehen jetzt auf 20 Minuten Redaktion. Da, wo du schaffst, hä? Ja, liebe Leute, wir sind hier gerade in 20 Minuten und hier wird richtig Artikel produziert. Wup, wup! Ich bin gestern erst um 9 Uhr oder so vom Arbeiten heimgekommen und dann erst mal so Rösti in die Pfanne gehauen, geschnetzelt in die Pfanne gehauen, erst mal cooking all day. Und Weil du das alle Tage ja bis in machst, die gell? Nacht rein. Ja, es scheisst aber schon ein bisschen an. Also ehrlich gesagt bin ich wirklich erstaunt, dass ich noch nicht eine Magenvergiftung habe oder so etwas. Was so schlecht ist, oder was? Weil ich habe es nicht im Griff mit Einkaufen. Ich kaufe entweder zu viel oder zu wenig. Und nachher habe ich immer viel zu viel im Kühlschrank und es wird nicht schlechtes Zeug, aber ich will kein Food Waste machen, also isse es einfach. Deshalb verdorbenes Zeug. Ja, also echt das Erste, was wir jetzt hier in Zürich machen, ist mal in ein Nagelstudio gehen. Was mache ich eigentlich hier genau? Vorbereitet das Eheleben. Spannend. So happy again. Yes, perfekt. Willkommen im wunderschönen Zürich. Fucking Tourist. Hier ist eine schöne Aussicht und hier siehst du eben noch die bekannte Kirche von Zürich, wo die Reformation angefangen hat. Wo sind wir hier gelandet? So eine Kneipe. Traditionell immer, wenn es so Karten hat und eigentlich Unterlagen, tut man natürlich probieren, die aufzustellen, während man wartet auf das Essen. Sehr kindisch, oder? Was denkst du, wie viel arbeite ich, Lebu? Ich sage, du schaffst 6 Zweierpäckchen. Und in Pyramiden ausgesprochen? 3 Stück. Die, wow! Ja, nicht auf den Tisch. Nicht auf den Tisch. Oh mein Gott. Oh. Oh Scheiße! Ei, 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 ei. Es kommt nicht gut, denke ich. Ah, und es wäre möglich gewesen. Ja, das Essen kommt. Prost, Lebu. Ich glaube, du hast eben keine weiblichen Zuschauer. Nein, nicht viel. Falls es gibt, macht doch mal bemerkbar. Ich kann ja keine weiblichen Content produzieren extra. Also wir waren heute schon im Nagelstudio gewesen, was der weibliche Content ist. Aber ich kann schon verstehen, wenn du ihn nicht freiwillig anschauen, because of the nightmares, you know. Cheers to that. Causing a scene, man. Causing a scene. Hey, was hat ihr jetzt viel geschafft? Man merkt es jedem Wort, das du sagst. Das ist eigentlich voll die gute Erfindung, die ich jetzt hatte. Es ist immer so komisch, muss herstellen. Ich kann es echt so. Ich bin ein kleiner Erfinder. Bitte hier einblenden. Ich habe schon einen kleinen Erfinder. So eine kleine Gier, die so irgendetwas bastelt hat. Ich bin vorhin gerade mit dem Stromkreis rausgekommen. Rote und schwarze Kabel habe ich dann verbunden. Dann hat es Strom gegeben, Licht. Und dann, wenn ich mal groß bin, wird ich Dampflok führen. Wir sind am Schauen. Wir sind am Diskutieren. Er ist eigentlich hier vorbeigekommen. Das ist schon. Und ich habe gesagt, ich will Lava Cake und der Lebo wollte Äpfelstrudel wollen. Und sie hat einfach Äpfelstrudel bestellt. Und dann seine Reaction war was gewesen? Auf jeden Fall hat er dann gesagt, er arbeitet seit 20 Jahren im Gastrobetrieb und er hat noch nie erlebt, dass jemand so einen Äpfelstrudel bestellt. Und er hat noch nie einen gemacht. Also es ist jetzt seine Premiere. Nach 20 Jahren. Er hat uns so fest wollen überzeugen, dass wir ein Schokoküchli nehmen. Und ich wäre voll dabei gewesen. Wir haben sogar eine Münze müssen werfen, was das wir jetzt nehmen. Er hat sogar so uns so mit Münzen die Entscheidung abgenommen. Wie ich es einfach vermisst habe, meiner Schwester ins Zimmer reinzuplatzen. Und jetzt kann ich es endlich mal wieder einmal. Hey yo! Alles klar? Wie hast du es so vermisst? Gar nicht. Dass irgendjemand mitten in deinem Zimmer steht. Genau so war es selber gewesen. Du so am Zähneputzen, so richtig am Handy, so richtig zu Maus voll mit dem Sabberzeug. Dann kommt einfach nerven, bis irgendwann den Rage-Mode hast. Und dann kommt Mom! Morgen gehe ich so ans Geschäft. Vor allem hier mit dem legendären. Mit Saldo zu klein, dann Saldo sage ich zu so, klein. geben wir mal mehr Lohn. Kannst du hier pennen auf dieser Couch? Ja. Geht das? Einfach nicht daran denken, was dort alles schon passiert ist da drauf. Ich will gar nicht wissen. Also- Albträume über da. Schlaf gut. Oh, wenig. So, es ist jetzt der nächste Morgen und jetzt müssen wir natürlich traditionell wie früher auch einmal den Level schön aufwecken. Level! Los, aufstehen! Des geliebten Bruders! Die Weckmethode, die ziehen. Und wie schmeckt das Toast? Und wie war die Weckaktion? Jetzt gehen wir arbeiten. Aber merci für den Besuch. Und Gut. Gönnt meinem Brother ein Like und ein Subscribe, falls ihr es noch nicht gemacht habt. Korrekt. Sie sagt's. Das wär's mit dem Video. Merci fürs Schauen. Ciao, ciao. Wir sind unterwegs. Level zeigt noch ein paar Spots, die man für zukünftige Dates verwenden kann. Yes. Das wirst du nicht Nein, safe nicht.